Yo después me da fuerte, pero no me conté eso, ¿no? Lass doch mir nicht nachsagen, dass mein Bub nichts zu essen kriegt hat, ne? Na, Mama, Mama, lass gut sein. Ja. Der Papa meint's ja bloß gut. Die Frauen meinen es gut. Ja, was denn? Aber wo waren wir denn stehen geblieben? Bei der Bessi haben wir. Ja, freilich, bei der Bessi. Der kocht heiß. Die ganze Zunge verbrennt. Oh, das ist gut, er kann nichts mehr reden. Kein Wort mehr. Kein Wort mehr reden, das muss ich bei der Alten auch probieren. Sag einmal, bist denn du noch halb besoffen? Nein, bin nicht besoffen. Du, aber jetzt reden wir wieder weiter von deiner Frau, gell? Ja, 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 ja. Mein Gott! Ja, bist denn du von Gott verlassen? Na, sag einmal, Alter. Ach, ich versteh überhaupt nicht. Der hat gestern vor lauter Freud, dass ihr heut kommt, ein bissel einen über den Durst. Ah, das sind die Nachwirkungen. Ein Freudenschwipsel. Ah, ja, ja, ja. Ein ganz ein kleines. Ja. Aber jetzt reden wir wieder von deiner Bessi weiter. Ja, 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 ja. Was denn? Es ist nicht zu fassen. Ja.